Assalamu alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen, gesundheitsalternativen Kosmetikvideo von mir. Da jetzt noch die Lindenblüte im Gange ist, wollte ich euch dieses Video nicht vorenthalten. Vor 2 Wochen hatte ich euch bereits ein Lindenblüten-Video hochgeladen und euch daran gezeigt, was man alles mit dieser tollen Heilpflanze machen kann. Heute stellen wir das Lindenblütenöl her, welches man sowohl in einer selbstgemachten Creme wie meiner Aloe Vera Creme verwenden kann. Das Video zur selbstgemachten Aloe Vera Creme kann ich euch hier oben gerne nochmal verlinken. Auch das Lindenblütenöl pur könnte man für die Haut sehr gut benutzen. Und abgesehen von der kosmetischen Verwendung könnte man es genauso gut innerlich einnehmen, zum Beispiel für die Rohkostküche, wie im Salat unter anderem. Wer sich dieses tolle Lindenblütenöl selber herstellen möchte, sollte sich jetzt beeilen, da die Sommerlinde gerade dabei ist zu verblühen, wohingegen aber die Winterlinde jetzt in voller Blüte stehen müsste. Das Lindenblütenöl hat eine spannende Inhaltsstoffkombination aus über 80 Stoffen, die ein hautfreundliches Bild ergeben und das Immunsystem stärken. Das Lindenblütenöl spendet Feuchtigkeit und polstert die Haut leicht auf, dabei regeneriert es die Haut und schützt sie vor äußeren Einflüssen. Lindenblütenöl wirkt wunderbar entspannend und harmonisierend auf unser Herz- und Kreislaufsystem ein. Besonders in stressigen und hektischen Zeiten lässt es zurückfahren und wirkt so regulierend auf die Histaminproduktion ein. Die gesammelten Lindenblüten lassen wir vorzugsweise einen halben Tag stehen und etwas anwelken, bevor wir sie dann weiterverarbeiten werden. Bis dahin wird sie etwas Feuchtigkeit verloren haben und die Insekten, die eventuell noch darin vorhanden waren, werden sie verlassen haben. Dann geben wir die Blüten jetzt in eine Glaskaraffe und füllen diese bis oben hin mit Blüten auf. Die Blüten verströmen einen wunderbaren Duft in der gesamten Küche. Sobald die Karaffe voll mit Blüten ist, werden wir jetzt das Öl hinzufügen. Die zarten Lindenblüten könnte man theoretisch in jedem nativen Bioöl ausziehen, wie zum Beispiel auch in nativem Bio-Olivenöl, aber ich habe hier jetzt das bio-native Rapsöl dafür verwendet. Seine spezifische Fettsäurezusammensetzung und sein besonders gutes Omega-3 zu Omega-6-Verhältnis ist geradezu ideal für eine gesunde und ausgewogene Ernährung. Natives Bio-Rapsöl schützt Herz, Kreislauf und Gefäße. Aber es ist auch ein hervorragendes Hautpflegeöl, denn es regeneriert nachhaltig die natürliche Hautschutzbarriere. Es wird von der Haut gut aufgenommen, ohne einen Fettfilm zu hinterlassen und macht sie weich und geschmeidig. Fettbegleitstoffe wie Lecithin und Phytosterole vermögen zudem Feuchtigkeit zu binden und die Haut auf natürliche Weise zu glätten. Vitamin E und Beta-Carotin wirken als natürliche Radikalfänger und schützen die Haut vor den schädigenden Auswirkungen der UV-Strahlung. Die Glaskaraffe mit der Öl-Blütenmischung sollte jetzt eine Woche lang in einem dunklen Raum abgestellt werden, hier in meinem Abstellraum, und täglich gründlich durchgeschüttelt werden. Gut wäre es, wenn der Ort, wo sie steht, dunkel, aber auch gleichzeitig warm wäre, was jetzt bei den sommerlichen Temperaturen eigentlich kein Problem darstellen sollte. Durch die Wärme und das tägliche Schwenken können sich die Wirkstoffe am besten lösen. Und nach einer Woche werden wir jetzt das Öl abseien. Durch ein Sieb und möglichst in ein dunkles Glas. Hier verwende ich zwar jetzt ein durchsichtiges Glas, einfach um euch besser zu zeigen, wie das Öl aussieht, aber ich werde auch 2 dunkle Gläser verwenden, damit das lichtempfindliche native Rapsöl keiner Oxidation ausgesetzt sein wird. Die 2 durchsichtigen Flaschen werde ich daher in der Küche benutzen. Die kommen in meinen dunklen Küchenschrank, wo sie sehr schnell aufgebraucht sein werden. Während ich dann die dunklen Flaschen länger aufheben kann und diese für meine Aloe Vera Creme benutzen oder auch als reines Lindenblütenöl für die Haut benutzen werde. Der Hauptanwendungsbereich des Lindenblütenöls ist die seelische Wirkung. Er kann die Enkephalin- und Endorphinproduktion anregen. Dies sind chemische Botenstoffe, also Neurotransmitter. Enkephaline stimmen heiter und können Schmerzen lindern. Ein Absinken des Enkephalinspiegels kann melancholische Stimmungen und einen Mangel an Selbstvertrauen zur Folge haben. Endorphine sind unsere Glückshormone, da sie eine euphorisierende Wirkung auf die Psyche haben. Werden nicht genügend Endorphine gebildet, kann es zur Gefühlskälte, Schüchternheit und geschwächter Lebensfreude kommen. Besonders in starken Stresssituationen kann das Lindenblütenöl punktgenau die Stressspitzen nehmen und innehalten lassen. Es funktioniert einfach als Riechfläschchen oder ein Tropfen Lindenblütenöl in etwas Basisöl auf den Puls gegeben. Man wird unweigerlich ruhiger, gelassener und spürt, wie der Stress abfällt.
Deshalb könnte man das Lindenblütenöl auch sehr gut als Massageöl verwenden. Aber ebenso gut könnte das Lindenblütenöl einen Teil der hochwertigen Inhaltsstoffe meiner Aloe Vera Creme sein. Mein Video zur Herstellung dieser tollen Creme hatte ich euch oben ja schon verlinkt. Diese wunderbare Creme benutze ich schon seit 5 Jahren und ich würde sie niemals mehr gegen eine gekaufte Creme eintauschen. Ja, und dank ihrem hohen Gehalt an Fettbegleitstoffen wie die Vitamine E und K, Provitamin A, Beta-Carotin, Lecithin und Phytosterole sind native Öle wie dieses native Rapsöl besonders gesund und hautpflegend. Natives Rapsöl hat einen intensiven, angenehmen, nussigen Geschmack und eine kräftige sonnengelbe Farbe. Mit den Wirkstoffen der Lindenblüte darin beruhigt es die Haut und wirkt auch wundheilend. Das Lindenblütenöl hilft auch bei Verbrennungen, Sonnenbrand und entzündeten Hautstellen im äußeren Vaginalbereich und bei Hämorrhoiden. Lindenblüten wirken reizlindernd und beruhigend, ihre Schleimstoffe spenden der Haut Feuchtigkeit und das ätherische Öl besänftigt irritierte Haut. Ja, und wer die Winterlinde jetzt noch in seiner Nähe hat und die Lindenblüten sammeln möchte, sollte dies kurz vor der Mittagszeit an einem sonnigen Tag tun, denn dann ist die Konzentration an Heilstoffen am höchsten. Und nach der Sammlung sollten die Blüten dann, wie gesagt, für einige Stunden im Schatten anwelken, um Feuchtigkeit abzugeben, denn ein hoher Wassergehalt des eingelegten Pflanzenmaterials könnte bewirken, dass sich Schimmel bildet. Ja, und wie schon vorher auch gesagt, könnte man natürlich dieses hochwertige Lindenblütenöl auch sehr gut innerlich einnehmen und für die rohköstliche Küche verwenden. Hier jetzt für den gesunden Salat. Mein Video zu einer besonders leckeren, gesunden Salatsauce kann ich euch hier oben gerne nochmal verlinken. Ja, damit ist das Video beendet. Wenn es euch von Nutzen war, dann gebt mir gerne einen Daumen nach oben und teilt das Video mit euren Freunden und Bekannten. Vergesst auch nicht, das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video in der Zukunft von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam Aleikum, eure Mariam.